Willst du Leben retten? Hello, ketto, boss? Das ist schlecht. Schlecht, wenn nichts geht. So. Wo is denn mei Transition jetzt schon wieder hie? Ich flipp nur aus mit dem OBS. Ich wir komplett. So, Moment einmal. Moment einmal. Das muss ich jetzt nochmal schauen, weil das, ja, den erst. Ich möcht aber auch hoffen, dass das funktioniert, gell? Komm, jetzt, ohne Scheiß, wenn das jetzt spacken anfängt, dann dreh ich durch. So, grüß Gott beinand. Mister YBO, Misses Kartl, Mister Billinger und Misses Fichterli. Einen wunderschönen Mittwochabend. Können wir schon Abend sagen? Ja, 5. 5 Zehn als Abend. OBS ist immer Arschloch. Ja, ja, dezent. Ja, Kodierung überlastet. Warum? Warum Kodierung überlastet? OBS, was ist, ich versteh die Frage nicht. Ich kapier das nicht. Ich hab nix da, basically. Versteh ich nicht. Aber gut. Halbjähriges Gammerb 98, Love Gammerb 98, flauschig Gammerb 98, Love Gammerb 98, flauschig. Fichterli, 6 Monate Treue, 6 Monate Mitglied in der Bazi Gang, vielen Dank dafür. Ja, nach 3 Monaten, dann kriegst auch du einen Baby-Bazi. Ja, ich weiß nicht, ob du das magst, aber ich sag das vorsichtshalber dazu, nicht, dass hinterher Beschwerden einerkommen. Dankeschön. Weiterhin willkommen natürlich und auch viel Spaß mit den Emotes. Apropos Emotes, da han drei in Arbeit aktuell, ja. Die sind in Arbeit, ich kann aber noch nicht sagen, wann's tatsächlich hochgeladen werden. Ja? Gut Ding will Weile haben, heißt's dabei. Aber gut. Leit, wie geht's enk denn? Is alles fit bei euch? Ja? Von der Misses Kartl hab ich unschöne, jetzt kommt der nächste. Leit, entspannt enk halt einmal, ha? Was is denn? Helli, hallo zusammen, rotes Herz. Spotty, Dankeschön. Auch an dich weiterhin willkommen in der Bazi Gang. Du bist auch schon 5 Monate dabei bei der geschubsten Einheit, oder? Dankeschön. Viel Spaß mit den Emotes weiterhin. Spotty, ich hoffe, es ist alles gut bei dir. So, was wollt ich denn jetzt sagen? Schaut's her, es bringt's mir aber komplett durcheinander. Ich versteh's nicht. Genau. Ich hab von der Misses Kartl unschöne Nachrichten erfahren. Also nicht persönlich von ihr, sondern über andere Wege. Also ich hoffe mal, du bist symptomlos. Ja? Ich hoffe, dass da nix anbrennt. Tut, tut, na, na, nix tut, tut. Hört's auf mit dem Schmarrn, ja? Aber ich bin immer noch kein Bahnhof nicht, ja? Auch wenn ich jetzt schon fast ein Jahr auf Twitch bin, aber zum Bahnhof bin ich immer noch nicht mutiert. Unterlasst's die Scherze, ja? So, was treiben wir heut? Hab ich eigentlich eh schon angekündigt gehabt. Aber einen Ratzensimulator werden wir jetzt ins Vollprogramm mit aufnehmen, ja? Das Wunschgame von der Wifey waren sehr, sehr gut investierte 75.000 Channel Points, die wo's da liegen lassen hat, weil das wird jetzt, sie holt jetzt das meiste aus dem Ganzen raus, ja? Es wird jetzt nicht nur ein Stream, sondern es wird das komplette Spiel. Aber ich glaub, damit haben die weniger ein Problem. Weil, also ich hab davor noch nicht wirklich was gesehen davon, von dem Spiel. Nur ganz wenig, ein Trailer halt und vielleicht einmal 2 Minuten Gameplay bei einem anderen Stream und seit dem letzten Stream bin ich richtig gefesselt davon. Also ich bin gespannt, wie das weitergeht. Ja, fertig spielen wird man's halt wahrscheinlich nicht. Ich hab mir sagen lassen, hat 16 Kapitel, wir haben jetzt im dritten. Ja, also wird die Reise noch ein bisschen dauern, hoffentlich. Ja? Mir hat's über Nacht komplett zusammengehauen, Schädel dicht, Nasen zu, Husten, Lungen macht Faxen. Oh nein, warum denn immer die, oh. Misses Kartl, ich hoff, dass du ganz schnell wieder fit wirst und eine rasche Genesung einhergeht. Ja? Und ich hoff, dass ich dich ein bissel unterhalten kann mit dem ganzen Schmarrn, wo ich da betreib. Ja? Das ist genau die Scheiße, auf die ich Bock hab! Rattenkönig? Merci dir. Warum wird mir das? Hä? Warum wird mir das nicht angezeigt? Rattenkönig, merci dir für deinen Euro 7. Dem Rattenkönig ist nach Spiel und Gaukelei, lauft, ihr Narren. Danke dir für dein Euro 7. Du bist der Erste, der wo donated. Nein! Ja, ich sag's grad. Wie geht's dir denn? Alles gut bei dir? Jetzt war ich tatsächlich ein bissel abgelenkt, ne? Also den Alert haben wir jetzt zum ersten Mal gehört. Aber gut. So, Freunde, ich dät vorschlagen, wie spät haben wir's denn jetzt? Es ist 58, ich glaub, es wird Zeit, dass wir das Spiel langsam aufmachen, oder? Was halten wir denn davon? Während ihr mal das OP, Was für dicke Steine! Während ihr mal den geilen Hintergrund-Sound von der Malenia anhören könnt, mach ich mal das Spiel auf, glaub ich. Fichterli, danke dir für deine 100 Bits. So, jetzt passt's auf, wo haben wir denn? Jetzt kann man nochmal schnell switchen. Sehr gut. Also bei der Musik lauft mir heut noch Gänsehaut. Und da krieg ich ja irgendwie so ein bissel Horrorvorstellung, wie die mir einen Arsch versohlt hat. Ja, für alle, die wo bei Elden Ring dabei haben, die wissen, wovon ich red. So. Da macht sich jetzt Spiel auf, aber warum zeigen wir das nicht? Ja, weil das ist natürlich wieder. So, Malenia, Klappe halten. Halt, das war das falsche Fenster. Da müssen wir her. So. Wie schauen wir aus? Gut. Wir haben ja letztes Mal, also bitte gebt's mir Feedback, falls das wieder ein wenig unflüssig läuft. Wir haben ja beim letzten Mal Grafik vom Spiel zwei Stufen runterschrauben müssen, weil das mit der Verarbeitung mit OBS nicht funktioniert hat. Da hat OBS ein bissel ein Streiken angefangen. Deswegen hat's die ersten 5 Minuten ein bissel geruckelt. Soll jetzt allerdings nicht vorkommen. Wenn doch, bitte einfach einmal kurz schreien, hey, Volldepp, dein Spiel ruckelt. Da muss ich anderweitig schauen, wie man das regelt. Aber das kriegen wir hin. Okay? Hoffe ich jetzt einmal. Gut. Wir haben in Kapitel 3 Vergeltung. Wir haben ja letztes Mal noch Bekanntschaft mit den Raben gemacht. Die fangen jetzt, glaub ich, schön langsam einmal ein bissel das Eskalieren an. Schauen wir einfach, wie es weitergeht. Ja? Schauen wir mal, dann zeigen wir schon. Wie die letzte Tone nicht mal im Overlay angezeigt wird. Ah, ja, warte mal, da war nämlich was. Jetzt pass auf, das wird nämlich deswegen nicht angezeigt. Jetzt passt Obacht. Das mach ich jetzt der Vollständigkeit halber, ja? Jetzt passt auf, die wird deswegen nicht angezeigt, weil... Ja, muss ich richten. Okay. Ja, da spinnt Streamlabs. Das muss ich einstellen. Also beim nächsten Stream wird die Donation angezeigt, versprochen. An denjenigen, der wo donated hat. Ja, vielen Dank dafür nochmal. Aber da ist mein Streamlabs noch ein bissel kaputt. So. Haut wieder hin. Gut. Dein Papa hat's auch erwischt. Das ist genau die Scheiße, auf die ich Bock hab! Wer wirft denn jetzt da schon wieder unnötig mit Geld? Ich versteh nicht, warum wird denn das auf Twitch nicht angezeigt? Wer hat jetzt da schon wieder unnötig mit Geld geworfen? Hey, der Spiel ruckelt. YBO, danke dir für dein Euro 7. Hört's auf jetzt mit dem Geld zum Werfen, das muss nicht sein. Okay? Können wir jetzt spielen? Ist das jetzt in Ordnung? Ja? Können wir jetzt spielen anfangen, können wir uns darauf einigen, dass wir mir jetzt da trotzdem verfolgen? Ist das okay? Ja? Ich hoffe mal schon. Ich fange jetzt einfach an. Wie gesagt, beim nächsten Mal steht die Donation im Overlay. Ja, an denjenigen, der wo zuerst donated hat, der hat jetzt Pech gehabt. Was ist das auf dem Boden? Sollen wir trotzdem weitergehen? Ja, wir sind so weit gekommen, es wird schon gut gehen. Bleib in meiner Nähe. Genau, da haben wir ja noch drüber gesprungen. Wir haben ja zu den drei Heiligen da gekommen. Und da unter dem Tunnel geht's jetzt scheinbar weiter. War beide Male ich, alles gut. Ach, das war der Twink-Account, oder was? Rattenkönig, du nicht. Okay. Der war nicht schlecht. So, halt das. Wir müssen da Feuerfall anzünden, oder? Und wir haben ja gelernt, Feuerfall ist gut gegen Ratzen. Kannst einfach so einen Namen eingeben. Was ist das da an den Wänden? Stimmt, ja, da kannst du. Stimmt, du kannst da bei der Donation einen Namen ändern, richtig. So. Die waren das. Glaubst du wirklich? Ja, wir sind in ihrem Nest. Dann werden sie ganz schön wütend sein. Ja, toll. Natürlich haben wir jetzt genau in ihrem Nest. Können wir auch noch Fackel anzünden? Das ist gut. Boah, ich hoff emol, dass die Steckerl brennt, bis dass mer wieder die Schale hinten han. Die Luft. Sie brennt im Hals. Okay. Do han bestimmt aa wieder irgendwo. Gibt's do nix zum Looten? Ja, der hat's aa hinter sich do. Scheinbar net. Da drüben. Licht. Wir haben es geschafft. Wir sind da, Hugo. Nein! Lauf, Hugo, lauf! Weg mit euch! Erst Zensur! Wo liegt das aber frei? Ja, gut. Geschafft. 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 Amicia, ich will zu Mama. Sie soll nicht mehr tot sein. Hugo. Sie soll zurückkommen. Ja, han mer aa letstes Mal erfahren. Derer ihre ganze Familie is im Endeffekt draufgegangen. Und jetzt han mer in Kapitel 4. Sehr gut. Nein, das ist zu gefährlich. Sind die Ratten da auch? Vielleicht. Ich weiß es nicht. Ich hab Angst, dass sie uns im Dunkeln finden. Bei Laurentius sind wir sicher. Komm. Ruckelt's leicht oder is mei Hirn schwammig? Wart emol, ich check das emol aus. Ich hoff emol, dass es net ruckelt. Wenn's ruckelt, war das scheiße. Jetzt passt so. Acht. Also meinerseits is alles in Ordnung. Also mir zumindest jetzt nix anzu-, also mei OBS sagt mir, dass alles in Ordnung is und mei Spiel lauft laut OBS aa recht flüssig. Also sollte eigentlich fein sein. So, ja, das ruckelt. Ja, die Cutscene ruckelt bei mir aa leicht, hab ich das Gefühl. Ja gut, jetzt passt Obacht, wenn das ja so is. Dann gehn mer halt noch mal ein wenig runter, weil's eh net hilft. So, wie schaut jetzt das Spiel aus? Wahrscheinlich kannst du das jetzt nimmer, ah ja, mei, schaut aber noch schön aus. Is jetzt besser? Ich hoff mal, ja. Also noch niedriger kann ich jetzt net gehn. Außer ich müsst da mal, da müsst ich bei OBS noch mal ebbes schauen. Das kann ich dann offstreamen, oder? Weil ich hab ja sonst nix zum tun, ja? Aber jetzt soll jetzt eigentlich deutlich besser sein. Hoff ich jetzt mal. Vor allem, wie das Spiel halt einfach immer noch brutal schön ausschaut. Irgendwie seh ich da fast keinen Unterschied, net, zwischen ultra hoch und niedrig. Aber gut. Da oben, eine Windmühle. Ist das der Hof von Laurentius? Das hoffe ich. Ich hab noch nie eine echte Windmühle gesehen. Wenn wir vorsichtig sind, siehst du gleich eine. Ich glaub, Twitch is heit wieder am Sterben. Ein anderer Stream hat bei mir permanent gestoppt und der Bazi laggt gut. Dann liegt's aber wahrscheinlich eher an Twitch, oder? Weil, wie gesagt, mir schlagt nix aus. Bei mir schlagt jetzt aktuell nix aus. Es wird wahrscheinlich e Twitch-Sach sein. War ja net das erste Mal. Ja, war ja tatsächlich net das erste Mal. Jetzt schauen wir mal, wenn's gar net geht, dann müssen wir uns sowieso was überlegen. Weil soll ja schließlich ansehnlich sein, die ganze Geschichte. Is das bei enk alle jetzt, oder wie? Amicia, da! Das ist einer von denen, die das Haus angegriffen haben. Die Inquisition. Sie sind hier. So, jetzt schauen wir mal. Wie haben die das gemacht? Das sind doch nur verdammte Tiere. Sehe ich wie eine Ratte aus? Woher soll ich das wissen? Ich sag dir, mit diesem blöden Kalk. Aha, das ist jetzt wieder. So oder so müssen wir vor Sonnenuntergang hier weg sein. Jetzt grad geht's wieder. Also zurück an die Arbeit. Oh. Weil, wie is das jetzt nur mehr? Ah, so is das gegangen, okay. Jetzt pass auf, ich muss da jetzt einmal luren, wie das. Ja gut, an Topf hab ich kaan mehr. Hey Purple Dragon, mir fällt aa nix auf und huhu. Grüß dich Gott. Okay, also wenn jetzt, ich hoff jetzt einfach mal, dass es passt. Ja, das wird wahrscheinlich an Twitch liegen, weil, wie gesagt, mein OBS schlagt net aus. Ich bin in die Frames drin, ich hab fast keine ausgelossene Frames net. Also es ist wahrscheinlich wieder mal Twitch, weil was soll's denn sonst sein, ja? Wenn ich seit einem Jahr keine Probleme mit Lags net gehabt hab, dann wer ich's jetzt wahrscheinlich aa net wirklich haben. Ja? Hab das Problem zurzeit durchgehend, liegt aber bei mir mehr an der 1&1-Kackle. Ja, das kann so viele Ursachen haben, aber wenn, wie der YBO schon sagt, dass bei einem anderen Streamer überall gestoppt hat, dann liegt's an Twitch. Ja, dann stirbt Twitch halt an der Pest, scheinbar. Mal wieder. So, wir haben ja keine Töpf mehr. Also müssen wir Steiner herhalten. Das hilft jetzt eh nicht. So, wie hat man jetzt noch mal werfen können? So. Das ist ein komisches Geräusch. Ja, die Frage ist jetzt halt, ob ich da vorbeikomm, ohne dass der... Der sieht mich doch garantiert, oder? Ja. Hey, ihr da! Ja, okay, das... Seid vernünftig und kommt aus eurem Loch gekrochen. Ja, okay, ich brauch einen Topf. Und wo krieg ich den Topf jetzt her? Purple Dragon, ist alles fit bei dir? Uah. Ja, okay, gut. Ich hätt mal, man kann vorbeischleichen. Ja gut, ich hab jetzt da einen Stor, aber jetzt pass auf. Verwende Metallobjekte in der Umgebung, um Gegner abzulenken. Halte RB gedrückt, um ein Geschoss auszuwählen, und dann LB, um mit meiner Hand zu zielen. Okay, ja, ja, hab ich schon verstanden. Man muss da auf alle Fälle einen Stor einwerfen. Das hab ich schon verstanden. Kann man den auch so ablenken, indem ich den jetzt zum Beispiel da hinwerf? Na, das interessiert mich nicht wirklich. Bei dir ist super, das hört man gern. Bei mir passt soweit auch alles. Ich hab jetzt 2 Tage Freischicht, heut und morgen. Ja? Ist natürlich zauberhaft. Ja, okay, ich kann jetzt da den Stor herwerfen. Ich hab da drüben was gehört. Ah, man muss warten, bis sich der wieder umdreht. Ah, ja, ja, ja. Okay. Ja, man muss nur wegen, ja, nicht alles mit der Brechstange machen. Ich hoff mal, dass er sich wieder umdreht. Geh jetzt einfach mal davon aus. Nein, nichts. Gar nichts. Ah. Okay. Amicia, guck mal, diese Brücke da führt zum Bauernhof. Hätt er das nicht sagen können? Zeitverschwendung. Der Großinquisitor sollte uns einfach sagen, was genau er von uns will. Eine Schnur, okay. Was haben wir da noch? Stoff. Oh, da haben wir einen Topf. Sehr gut. Mehr Töpf! Bekanntermaßen mehr gut. So, jetzt müssen wir da auf die linke Seite nochmal, oder? Ja. Das heißt auf gut Deutsch, wir werfen den Topf jetzt einfach mal da hinten hin. Was soll der Lärm? Siehst du, dann kriegt's der Kasperl gar nicht mit, wenn wir da vorbeigehen. Sehr gut. Das sollte reichen. Noch eine zweite Barrikade und hier kommt keiner mehr durch. Ich gehe zur Brücke rüber. Aha, okay. Was ist da oben los? Also Truhe, ich weiß jetzt. Irgendwer stopft da. Ach, das ist er. Gut, der patrouilliert da. Räuber Hotzenplotz, habe die Ehre, grüß dich. Alles fit bei. Uah, da ist ja noch einer. Mag ich den Loot haben? Hat ja gut funktioniert. So, jetzt müssen wir mal schauen. Jetzt pass. Da ist ein Loch in der Wand. Ich bin zu groß. Du musst da rein und das Fenster für mich öffnen. Aber sie werden mich sehen. Ich werde sie ablenken. Vertrau mir. Achso, wir müssen ja jetzt einen dahinter schicken, oder was? Okay. Ja, und bei dir? Bei mir is aa alles fit. Schee, dass bei dir aa alles passt. Ja gut, okay, das is jetzt offensichtlich, dass man mir... Dieses Geräusch. Das sehe ich mir besser an. Ja, geh du da mal hin. Los, na gut. Geh weiter, ein wenig schneller, Kim. Is ein Braver. Tja, da ist nichts. Ja, jetzt ich. Also, da haben wir zwei Werfer. Schon zum zweiten Mal. Ich sehe lieber nach. Zauberhaft. Das funktioniert ja wie geschmiert. Gut gemacht. Amicia, oh, da haben wir weg. Noch immer nichts. Rein gar nichts. So, ich kann nur einen mitnehmen. Okay. Ja gut, der da hinten, der steht jetzt, der wart da grad drauf, dass wir da außergehen. Das heißt, den müssen wir idealerweise mit dem Topf anlegen. Damit wir dann da in das Große reinkommen. Ja gut, okay, das kriegen wir hin. Jetzt pass Obacht. Ja, mal den Topf. Den werfen wir dann am besten da hin. Jetzt am besten nicht gegen die Mauer werfen. Wo kam das Geräusch her? Von da drüben? Oh, der war vielleicht ein wenig ungünstig geworfen. Oh nein, sie haben den Weg zum Hof versperrt. Sag Señor Nicolas, dass die Straße gesperrt wurde. Personen und Fuhrwerke sollen angehalten und durchsucht werden. Und wonach suchen wir genau? Nach einem 5-jährigen Jungen. Oh, der hat uns sogar gesehen, scheiße. Braunes Haar, blaue Augen. Reden die von mir? Warum? Der Hauptmann der Pomponengarde will ihn lebend? Kaum zu glauben. Hab gehört, das ist ungeheuer wichtig. Señor Nicolas hat seine Befehle vom Großinquisitor persönlich. Also haltet die Augen offen. Boah, das war aber auch mehr Dusel als wie Verstand, dass uns der jetzt nicht noch gesehen hat. So, wir müssen jetzt dann da um wahrscheinlich, oder wie sehe ich das? Muss ja fast so sein. Die werden da jetzt denen nix mitkriegen da. Schleichen wir mal wieder um. Ah, das schaut zauberhaft aus. Mehr Loot ist mehr gut. Vorsicht, da ist eine Wache. Ja. Da hinten, okay. Was ist jetzt da unten? Da geht jetzt nix, oder was? Und wenn wir einfach unten durchschwimmen? Versteh die Frage nicht, warum? Ach, da oben steht noch einer, den hab ich gar nicht gesehen. Ich hab jetzt nur auf den da hinten geschaut. Jetzt ist die Frage, müssen wir da unten lang? Oder oben? Oh nein, der kommt jetzt bestimmt daher, oder? Dann haben wir eh gefriert, wenn der daherkommt. Den hab ich nicht gesehen. Der dreht sich wieder um. Ja, jetzt Moment, ich muss mir jetzt erst einmal anschauen, wie sich der da bewegt. Aber so wie ich das sehe, geht der grad da oben hin und her und wieder, also quasi retour, runter und wieder über Treppen rauf. Dann leicht er da hinten umeinander. Ja, das is ja blöd, weil das Arschloch eine Laterne hat. Aber so wie ich das sehe, müssen wir da unten durch. Wahrscheinlich in dem Moment, wo er wieder umdreht. Unter mir vorstellen. Weil zum Werfen seh ich da jetzt aktuell nix, wo ich ihn ablenken kann. Also das probieren wir jetzt einfach, ja. Mehr wie sterben können wir ja im Endeffekt nicht. Ah, Dora, du schau her. Du schau her. Du gehst natürlich auch. Ja genau, der leicht jetzt das alles aus und dann müssen wir jetzt im Endeffekt warten, bis er wieder retour geht. Aber da ist immer noch die Wache da hinten. Auf alle Fälle ist da ein Loot runter. Ein Alkohol, ja, der schadet nie. Dann haben wir da wieder einen Topf. So, jetzt pass auf, ich park mich jetzt nochmal da hinterher. Weil ich erst einmal schauen muss, wie ich den Zipf wieder ablenken kann. Ich glaub, dass man da von zwei Seiten gehen kann, von links und von rechts. Aber ich bin mir halt jetzt auch nicht hundertprozentig sicher. Ja, der da hinten zeigt das natürlich. Da müssen wir Obacht geben. Na gut. Weil, ja, danke dir für den Lurk. Viel Spaß beim Eikaufen. Lass dich net aufhalten. Jetzt is die Frage. Das muss ich jetzt einmal ausluren. Das muss ich jetzt einmal ausluren. Von wie viel Seiten, dass man da gehen kann. Von vorn und von hinten wahrscheinlich, oder? Ja. Okay. Das heißt, es is egal, wo ich den Topf hinwirf. Idealerweise wirf ich ihn aber da hinten hin. Vorsicht bei der Landung. Na gut, kein Mucks. Okay, das is relativ clean gegangen. Hätt ich jetzt net gedacht. Gut, dass ich die Passage noch gesehen hab mit dem Holz, mit dem Baumstamm, dass man da dazwischen gehen kann. So, schauen wir mal. Können wir irgendwas verbessern? Munitionstaschen leider noch net. Was haben wir da? Ausrüstung, Rennen und Ausweichen machen weniger Lärm. Das war eigentlich auch net schlecht. Und vor allem, das könnt man uns gut leisten. Das verstärkt die Dicke ihrer Tasche für mal mehr Material. Okay, da kann man mehr Material mitnehmen. Das seh ich jetzt ehrlich gesagt net so dramatisch. Bänder is für die Storchschleuder. Können wir uns aber sowieso noch net holen. Also ich tät jetzt fast sagen, wir erweitern das Sortiment von der Taschen oder wir verstärken unsere Ausrüstung. Ja. Wir nehmen mehr Ausrüstung. Das sollte mir die Sache erleichtern. Okay. Nice. So, wo müssen wir jetzt? Jetzt haben wir wieder net auf der anderen Seite, oder? Wir müssen ja eigentlich da um. Was habe ich getan? Warum suchen die nach mir? Du hast gar nichts getan. Sie sind die, die etwas verbrochen haben. Werden sie uns wehtun, wenn sie uns schnappen? Sie werden uns nicht schnappen, verstanden? Und wenn, werden sie enk Rosetterl auch net grad streicheln. Also so viel muss dir auch klar sein. Ja. Also es schaut schon verdammt hübsch aus, das Spiel, gell? Hugo, wo bist du? Hugo, das ist nicht lustig. Schreckt uns gleich bestimmt. Buh, Hugo. Habe ich dich erschreckt? Ja, kaum. Die Inquisition ist hier, Hugo. Sollen sie dich schnappen? Mach das bloß nie wieder. Na schön. Oh, it's a Gockelmann. Oh, leck, is das eine fette Hen. Die haben's aber gut gefüttert. Sie sind hier. Glaubst du wirklich, dass er uns vor dem Biss bewahrt? Alter, was haben denn die derer Hen gefüttert? Hey, ja, Schweinchen, versteckt euch lieber, es ist gefährlich. Und wenn wir einer statt en Stor einfach die Klöten von derer Sau aufwerfen? Sind ja größer, ja. Mehr Wucht beim Einschlagen. So, warum gibt's jetzt da ein Tier und... Naja, okay, is ja egal. Glaub ich, wenn wir da lang gehen. So, gibt's da irgendeinen Loot drin? Gibt's, tatsächlich. Leder, okay. Ah, da haben wir noch einen Topf. Ah ja, die chillen ihr Base. Oder die chillen ihre Base. So muss man sagen. Die haben recht. In meinem nächsten Leben mag ich eine Hen werden. Ganzen Tag Eier legen. Oh, sie sind überall. Ja. So. Bimmeln können wir da jetzt nix, das heißt, wir müssen die Wache da ablenken. Das, glaub ich, geht am besten, indem wir den Topf da einfach mal da herwerfen. Was soll der Krach? Okay, das schaut mir gut an. Der is, so wie's jetzt ausschaut, allein. Na gut, niemand hier. Da hinten gab's Loot. Bin mir aber net sicher, ob uns da net der Zipfel dahinter zeigt. Der zeigt uns Vollgas, wenn wir die Kisten da looten. Und da steht noch einer. Jetzt gehn mer einfach mal da entlang. Ah ja, den kenne mer ablenken, das is gut. Dass der von der Kisten wegdatscht. Idealerweise werfen mer die jetzt halt, wenn beide da in der Nähe stehen, oder? Pass auf, das probieren mer jetzt aus. Ich geh jetzt mal davon aus, dass mer beide ablenken kann. Ich hab Lärm gehört. Tatsächlich. Ich sehe nach. Pass auf dich auf. Aha, okay, man kann zwar beide ablenken, aber nur einer schaut sich die ganze Geschichte an. Das heißt, wir müssen warten, bis der andere hindummer geht. Die Umgebung ist ruhig. Verstanden. Ja gut, okay. Ich bilde mir das doch nicht zweimal ein. Ich bin lootgeil, es hilft nix. Noch immer nichts. Nochmal überlistet ihr mich nicht. Oh, das is aber jetzt blöd, weil jetzt sieht uns er dahinter wahrscheinlich, oder? Naja, außer. Schauen wir mal, ob das ein drittes Mal auch geht. Hey, wieder. Ich glaub, sie sind hier. Seht überall nach. Ihr habt auch nichts gesehen? Weitersuchen. Oh oh, okay. Irgendwann werden die hellhörig. Okay, irgendwann, okay, das kann man quasi nicht ins Unendliche ausreizen. Gut zu wissen. Also bei dreimal wird's gefährlich. Wurscht, Hauptsach mir haben Loot. Mehr wollt ich nicht. Okay. Loot, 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 Loot. Mehr Loot is einfach immer schon mehr gut gewesen. Das hilft nicht. Es muss ja ein wenig Adrenalin auch dabei sein, oder? Das war ja langweilig. So, was haben wir jetzt da? Stellen wir jetzt. Einer von uns liegt weiter unten auf dem Weg. Mausetot. Sollten wir ihn nicht begraben? Wurde er gebissen? Ja. Hast du ihn angefasst? Nee. Gut, denn wenn die Ratten dich beißen, wird dein Blut vergiftet. Du kriegst überall Beulen und jeder in deiner Nähe kann sich auch anstecken und sterben. Deshalb nennt man es auch den Biss. Dann lassen wir ihn wohl besser da liegen. Ja, wie originell, man nennt's den Biss. Ja? Sehr originell. So, jetzt passt Obacht. Der steht zwischen uns und dem Grasbüschel dahinter. Der da hinten, meine ich, ist relativ unrelevant. Glaube ich zumindest. So, das heißt im Endeffekt, wir müssen eigentlich nur erm ablenken. Und erm lenken wir ab, indem wir da einen Kieselstein werfen. Da geht's her. Was soll dieser ganze Lärm? Ah. Ja, dann sieht der da hinten natürlich, was los ist, ist eh klar. Komisch. Nichts. Ach, man hätt wahrscheinlich beide ablenken müssen. Oder er war durch den Lärm dahinter auch abgelenkt worden. Das kann natürlich auch möglich sein. Aber gut, ist egal. Wir haben es bis daher geschafft. So, ich tippe mal, wir müssen da um. Wann rufen sie uns endlich zurück ins Lager? Scheiße, es wird langsam dunkel. Okay. Schauen wir mal. Okay, dahinter ist auf alle Fälle ein Topf. Und das muss man jetzt wieder vom Timing her abpassen, bis dass der mit der Schaufel da umrennt und bis dass der nach unten geht. Ja, das passt wie Faust aufs Aug, da schau her. So, den Topf nehmen wir mit. Ist jetzt die Frage, sieht der mich, wenn ich... Na, okay. Okay. Ich weiß zwar jetzt net, wie viel Loot das ich übersehen hab, aber nemme mer einfach den Weg des geringsten Widerstands. Da schaut's mir jetzt einmal gut an. Oh, okay. Sie können uns also nicht mehr sehen? Nein, können sie nicht. Ja, das hab ich auch grad gemeint und dann springt der anner auf. Ich werde dir helfen. Na gut. Was ist denn jetzt schon wieder? Zug, was ist da los? Ach so, okay. Jetzt hab ich schon gemeint, der kommt von links. Hugo, wir können nicht anhalten. Nicht hier. Ich fühle mich seltsam. Halt durch. Du kannst dich ausruhen, sobald wir bei Laurentius sind. Mein Kopf. Er tut so weh. Ich weiß nicht, was ich tun soll, Hugo. Was würde Mama tun? Mir Medizin geben. Ich kann dich tragen. Wenigstens das. Los, hoch mit dir. Tragen ist in gewisser Weise auch eine Medizin, ne? Okay, die geht ziemlich schwerfällig jetzt. Mama sagt, dass ich nicht aus dem Haus darf. Ich weiß. Bestimmt fühle ich mich deshalb nicht gut. Du bist nur erschöpft. Sie fehlt mir. Immerhin durftest du sie sehen. Ach, nichts. Ah, da ist, glaub ich, einmal irgendwas. Da mein ich, da liegen Spannungen in der Luft zwischen, also in der Vergangenheit, ja, weil der Kommentar, „Immerhin durftest du sie sehen“, weiß ich net. Laurentius Mühle, wir sind fast da. Wird er mich auch einsperren? Wie Mama? Er bringt dich in Sicherheit. Ja, gut. Hier draußen ist es wirklich gefährlich. Aber manchmal ist es auch ganz in Ordnung. Eines Tages wird es dir besser gehen. Sind die Tiere da tot? Was ist hier nur passiert? Wir müssen jetzt vorsichtig sein. Komm lieber wieder runter, Hugo. Ja, super Idee. Ganz gute Idee, wenn da, was hat das, sind das Kühe oder was? Es läuft mir in die Schuhe. Das darf doch nicht wahr sein. Ah, die sind hier und hier sind auch welche. Die Fackel, zur Fackel rüber, schnell! Wo ist denn da Fackel? Beruhige dich, es ist alles gut. Sie können uns nicht erreichen. Na los, gehen wir. Da meinst die ganze Zeit, es ist alles ruhig und auf einmal eskaliert's wieder so saublöd. Okay, ich seh schon, wir müssen von Fackel zu Fackel. Oh nein! Wenn es Nacht wird, kommen sie raus. Alles ist gut, solange wir ihnen nicht zu nahe kommen. Ja, toll. Gibt's aber scheinbar auch mehrere Varianten, wie man geht, oder? Ah, okay, da ist, okay. Da durchgehen ist eine denkbar schlechte Idee. Wir müssen hier raus. Bin ja schon dabei, chillt's. Amicia, da oben ist Feuer. Los, komm! Die sprengen uns bewusst da durch, oder? Die Fackeln, sie sind gleich bei uns. Komm schon, schneller! So ein Zufall, dass wir das grad noch schaffen. Kletter hoch, ich helfe dir. Ja. Das war knapp. Schon wieder dieser Schlamm. Da kommen wir nie durch. So, jetzt pass auf. Wie ist das mit der Stor... Ah, so ist der Storchschneider gegangen, okay. Ach, mein Gott. Sind sie wirklich alle tot? Ich mein, ich hab ja nix gegen Schweiners, aber... Wahrscheinlich von der Inquisition. Ich glaub, mir wird schlecht. Darf mir auch schlecht werden. Und ich liebe Fleisch, ja, aber da... Ach du Scheiße, Mann. So, jetzt zünden wir uns da mal ein Fackerl an. Gehen wir. Ja. Ja, aber wo müssen wir jetzt hin? Nach oben, oder was? Wahrscheinlich. Ja, das brennt ja zusammen, bevor das überhaupt. Okay. Ich tipp jetzt mal, dass wir mal da uff müssen. Oh, da, was haben wir denn da noch? Da is noch Loot. Hätt ich fast übersehen. Schwefel und Salpeter, das hat noch nie geschadt. Los, nochmal. Ach, man kann wahrscheinlich. Ja, okay. Man kann ja den Stecker auch da anzünden. Ja, das wird net gelangen. Das wird net gelangen. Man kann ja den Stecker auf der Fackel da hier vorne anzünden. Ja, Billinger, da hab ich mir grad gedacht. Das hab ich mir grad gedacht, das musst du ja net da hinten anzünden, das kannst du ja da auch machen. Ja, siehst du, da geht's gleich leichter. So, dann legen wir ihm da mal Feuer her. Die nächste Stelle is da hinten. Wie is denn jetzt eigentlich rucklertechnisch? Hat sich das jetzt ein wenig beruhigt oder is noch bei unerträglich? Oh, das wird knapp. Oh, das wird knapp. Oh, das war knapp. Stoff, Leder, okay. So, wo hab ich jetzt eine zweite? Ach so, man muss da jetzt voll da uff machen, oder was? Na gut. Ja gut, so kann man's natürlich auch machen. Komm schon, fast geschafft. Bei dir geht's. Okay. Warum haben sie die Schweine getötet? Vielleicht, um die Ratten hier zu halten. Der ist so schwer. Ich Nicht reden. Schieben. Okay. Warum kann er jetzt, der soll jetzt einfach einmal so einen epileptischen Anfall kriegen und die Ratten da kontrollieren? Versteh die Frage nicht. Hallo, Laurentius. Ja, super Idee. Einfach. Was ist, wenn es nicht Laurentius ist? Hm? Hast du das bedacht? Tut mir leid. Da is friedliche Musik, da kann nix besser. Schau, da is sogar ein Pferd, das wo noch intakt is. Und eine Fetzfackel. Eine Fetzfackel is da auch. Okay, da haben wir einen Stall. Leer. Das Pferd. Die Ratten müssen hier gewesen sein. Armes Pferd. Hä, warum, wo is denn da ein Pferd? Hab ich nicht gesehen. Ach, da hinten! Ja, gut, die haben einen gesegneten Appetit gehabt. Oh, du lebst ja noch. Tut mir leid wegen deiner Freunde. Ja. Das is noch intakt. Das is ein braves Pferd. Oh, hallo. Keine schöne Nacht, um draußen zu sein, was? So ein Braver. Oder Brave, keine Ahnung. Was bist du? Hengst oder Stuten? Oder Wallach? Würde ich ja sagen, du bist der Stuten. So, gibt's da Loot? Wir müssen uns jetzt erst einmal umschauen. Jetzt genießen wir mal kurz einmal die friedliche Atmosphäre da. Wo wir nicht in einer Tour umeinander müssen. Da blitzt was. Ich hab's genau gesehen. Was von ihr übrig ist. Wie schön. Sag ich doch. Ah, Salpeter kann ich gar mehr aufnehmen. Toll. Schauen wir mal, in dem Stall gibt's doch garantiert auch noch irgendetwas, oder? Müssen mer mal luren. Ernsthaft? Do gibt's nix mehr drin? Das für angestandene Bredder hinten. Kletter hoch. Do muss was geben. Brauchst mer net verzählen. Do gibt's tatsächlich. Ah, sechst das do. Ich hab doch gesagt, do muss irgendebbes geben drin. Aa wenn's nur a Stor is, aber immerhin. Do geht's nochmal außer. Ach, do hammer einerkemmer. Okay, ja gut. Aber man kann ja in dem Spiel net springen. Zumindest noch nicht. Ich gehe zuerst. Gut, dann schauen wir mal, was in dem Haus ist. Und ob da uns freundlich gesinnte Personen han. Ah, da ist noch e Kiste, sehr gut. Da ist noch eine Kiste. Wo wieder Salpeter drin ist, den ich nimmer aufnehmen kann. Okay. Sieh ich halt, der Kammerjäger Bazi fackelt die Rotzen weg. Mehr schlecht wie recht. Aber ich geb mir Mühe. Verschlossen. Okay, da ist dicht. Wir müssen da irgendwie rein. Jetzt pass auf, da müssen wir jetzt einmal luren. Da gibt's doch bestimmt irgendein Fensterl oder einen Tunnel, da wo der Klaa wieder durchschleifen kann. Sigi, alles gut bei dir? Gibt's hier in den Stall irgendebbes? Okay. Bei mir passt alles soweit. Bei mir passt alles soweit. Okay, da ist auf alle Fälle noch mehr Dier. Ja, mir schauen uns erscht einmal in Ruhe um. Da schön. Eine Blume. Hugo! Das ist kein guter Zeitpunkt, weißt du. Bitte. Na schön, geh schon. Das ist eine Akelei. Sie sieht so traurig aus, weil sie den Kopf hängen lässt. Vielleicht fühlt sie sich bei uns nicht mehr so einsam. Ja, es ist nicht schön, allein zu sein. Na komm, gehen wir. Einerseits ist er nervig, andererseits aber auch total putzig. Na gut, dann kann sie jetzt eigentlich nur noch bei der Dier da auf der Seit neigehen, oder? Oder da. Schauen wir mal. Ja, gut. Verschlossen. Das war ja eigentlich klar, oder? Kletter da rein und öffne schnell die Tür. Und sei vorsichtig, ja? Ja. Hat die auf den Bille aufgehauen? Gut. Okay, da scheint so eine Art Komisch. Speicherpunkt zu sein. Alkohol von den Destillieraparaten. So, wie schaut's jetzt da aus? Wir müssen mal, was können wir nimmer aufnehmen? Salpeter, mein ich, gell? Da ist jemand. Sehen wir mal nach. Ich kann nicht einmal irgendwas verbessern. Are you kidding me? Ja, warte mal. Was haben wir da noch? Ach so, Geschenke. Und Hugos Herbarium. Ach, das hab ich letztes Mal gar nicht gesehen. Lol. Ja, gut. So, irgendwer ist da sterbenskrank. Was machen die da? Schnaps oder was? Soll helfen, wenn man krank ist. Hab ich mal gehört. Okay. Was haben wir da? Knoblauchzehen, oder was ist das? Schaut aus wie Knoblauchzehen. Oder Zwiebel. Okay. Ach, da waren wir grad. Jawohl, der hat einen sauberen Schinken. Sehr gut. Den nehmen, da bleiben wir. Da schau her. Salami, Leberwurst, Bierwurst, Schinken. Was möchtest du denn mehr? Da bleiben wir. Da brauchen wir gar nicht weitergehen. Waren wir nicht alle mit 8 Jahren gescheit nervig? Weiß ich nicht, müsst ich meine Eltern fragen. Ja, das is eh ausgeschmatzt. In derer Hitten bleiben mer, do is sauber hier drin. Oh, was hammer do? Diese Zeichnung. Was soll das sein? Vitriol. Wirklich hübsch. Ja, Matratzen hammer aa. Das lauft do wie gschmiert, das is ja wie a Hotel. Möchst du mehr? Gut, Stone könne mer nimmer. Marschall, habe die Ehre, grüß dich. Na, wie geht's uns? Wer seid ihr? Magister Laurentius! Bleibt stehen! Er ist ansteckend! Hugo. Hier. Die Inquisition kam. Wir haben alles verloren. Ich konnte nichts tun. Ich. Natürlich. Sie wollten ihn. Ein Übel. Ein altes Übel fließt in den Adern eurer Familie, in ihrem Blut. Eure Mutter und ich versuchten, ihm Einhalt zu gebieten, aber seit dem großen Erwachen wächst es schneller. Du musst ihn beschützen, Amicia. Die Arbeit deiner Mutter fortsetzen. Ich? Aber wie? Meine Eltern haben dafür mit ihrem Leben bezahlt. Lasst mich in Ruhe! Sie sind hier. Die Ratten sind gefährlich, aber chaotisch. Die Inquisition hier jedoch. Sie suchen den Jungen ohne Unterlass. Wir müssen verschwinden. Ihr müsst zum Château d'Ombrage. Lucas, geh in die Scheune. Du musst das Ignifer vollenden. Spart eure Kräfte. Ich werde mich beweisen. Ich wollt grad sagen, er geht nirgendwo mehr hin. Das mit euren Eltern tut mir leid. Aber ihr seid nicht mehr allein. Wir müssen schnell sein. Helft mir mit dem Ignifer. Es schützt uns vor den Ratten. Was für Ding? Komm, Hugo. Ich will, dass du mitkommst. Ja, ich glaub, du hast ausgeschissen bei ihm. Das Zeug ist in der Scheune. Los! Super, bissel miad, aber so passt alles. Hoff, bei euch aa. Oh, hast en langen Tag gehabt. Bis auf die Müdigkeit, die ich gut nachvollziehen kann, geht's mir soweit auch ganz gut. Und ja, Mister John Siegel, es war grad die Rede von einer Ignifer, was auch immer das ist. So, was hat jetzt? Er hat auf der Wang so komische Gnädel gehabt. Ist das net Beulenpest? Aber die, glaub ich, was bei der Beulenpest hast, die Dinger, die han da schwarz, glaub ich, gewesen, oder? Oder wie war das, Mister John Siegel? Du bist da der geschichtlich angehauchte Typ. Du kannst uns da bestimmt ein bissel mehr sagen dazu. Was sollen wir jetzt tun? Aha, okay, er redt einfach gar nix mehr. Ja, dann hat er's wahrscheinlich eh schon hinter sich. Okay, ja gut. Sie sind hineingelangt. Ich finde einen Weg, sie abzulenken. Na, net der gute Schinken, hey, warum immer das gute Zeug? Die Schinken. Gute Idee. Aber sie fürchten sich vor dem Licht. Und wenn mer dir Schon in Ordnung. Los! Und wenn mer ihm einfach auf den Kopf aufschießt, dass er runnerfällt? Warum, nein, warum immer der gute Schinken? Ich versteh die Frage net. Ja, das war e tolle Idee mit dem Schinken, du Vollkasperl. Haben wir noch den zweiten auch noch, oder was? Ach so. Ja gut, man sollt halt lesen, gell? So. Tut mir leid. Ah. Keine Sorge. Das war's. Hugo, nimm meine Hand. Nein. Na schön. Aber bleib in meiner Nähe. Ist bei euch alles in Ordnung? Wir haben eine lange Reise hinter uns. Wo müssen wir denn überhaupt hin? Hey, Charlie, du hast. Wo ist denn der jetzt? Ach so, der ist einfach bei der Tür aus. Ja, gut, okay. Das sind Scheune, meine ich, müssen wir uns kosten, oder? Oder auch nicht. Oh nein, da sind sie wieder. Sie sind überall. Wir müssen zur Rückseite der Scheune. Aber wir können nicht ohne das Ignifer gehen. Wow, Alter, was ist denn mit der verkehrt? Der Hugo! Wir brauchen Fleisch. Tot oder lebendig. Na, mir bringen jetzt net das Pferdl um. Nein, da nimm die Sau. Tut mir zwar mehr weh, aber, ne, weil ich koi Lasagne net mag. Was? Damit könnte es gehen. Verstehe. Ich helfe dir. Okay, Mist. Sowas in der Art. Fuck, Gockerl, jetzt hast du aber noch mal Glück gehabt. Oh nein, net das Facki! Futter. Na gut, so große Klöten wie die Sau hat, da daten die Rotzen aa gelangen. Da müsst ma net komplett verfuttern, aber gut. Was red ich schon? Aber warum müssen immer... So ist es gut. Und gut kauen, sonst bekommst du Bauchweh. Es darf auf keinen Fall entkommen. Ich werde absperren. Alter Sau, lauf, solang du kannst. Ja, und jetzt? Was machen wir jetzt da? Hä? Okay. Was soll jetzt? Die Sau steht jetzt da drin, okay. Ach, wir müssen da einfach... Ah, okay. So, und jetzt müssen wir auf die andere Seite Da ist eine Leiter auf der Seite. Kommt mit. Gehen wir. Hugo? Wo ist die Leiter? Hugo, hör zu. Schmoll ruhig, aber bleib in meiner Nähe. Hey, für en 8-Jährigen is der ganz schön zickig. Is der überhaupt 8? Ich weiß es auch nicht. Du zuerst. Die arme Sau. Im wahrsten Sinne des Wortes arme Sau, ja. Ah, das Licht. Ja. Hugo, sieh lieber nicht hin. Warum? Press F for Respect für die fette Sau da unten. Nein, Amicia, was machst du da? Es tut mir jetzt selber weh, aber es hilft nicht. Tut mir leid, Hugo. Wir haben keine Wahl, Hugo. Wir müssen die Ratten loswerden. Das ist furchtbar. Du bist genau wie die anderen. Hugo, es gab keinen anderen Weg. Na, ich sag aber jetzt einmal der Fairness halber dazu, lieber die Sau wie das Pferd, okay? Haben wir uns da einig? Ich glaub schon. Kommt, hier entlang. Ja, gewiss. So, und jetzt, wenn, ich schwör's dir bei Gott, die Pflanzen, wenn nix bringt. Ich schieb dir so tief an Arsch ein, dass du bei der Nase noch riechst dann. Das garantier ich dir. Ich hab schnell geschaut, die Beulen müssen nicht schwarz sein. Die Darstellung beim Herrn vorhin war schon korrekt. Also Beulenpest. Okay. Passt auf, wo ihr hintretet. Das hier ist kein gewöhnliches Labor eines Arztes. Mein Meister ist vor allem ein großer Alchemist. Du heißt Amicia, oder? Ich bin Lucas. Ich würde dir gerne etwas zeigen. Hey, wait a minute. Dazu benötige ich Alkohol und Schwefel. Ja, Alkohol hab ich, da brauchst du nicht, oder? Sag mir, wenn du sie gefunden hast. Alkohol und Schwefel hab ich nur. Alkohol, Schwefel, das ist alles. Hey, wenn wir uns jetzt, boah, können wir uns mehr Bomben bauen, das wär richtig geil. Sieht aus, als hätten sie eine ganze Weile hier verbracht. Eine alchemische Vereinigung. Das ist einfach Alchemie. Lucas, warum bin ich nicht so krank wie Laurentius? Er wurde von einer Ratte gebissen. Du nicht. Und wird er sterben? Ach, der holt sich sogar welche, ja, toll. Was in meiner Macht steht, um das zu verhindern. Was haben wir da? Dieser Ofen. So einen nennt man Athanor, glaube ich. Garantiert, da is Schnaps drin. Das sag ich enk. Die hauen sich da weg wie Taubitzen, das garantier ich enk. Da haben wir Alkohol, ja, siehst du da? Haben wir schon so weit. Mir macht's ja gar nix vor. Es Brüder is. Levita extractam sic. Das ist Latein. Schwefel hab ich nicht, kann höchstens mit Chlor dienen. Mister John Siegi, was auch immer du in deinem dunklen Keller da so für Veranstaltungen da aufführst, gell? So, was haben wir jetzt? So, da schon wieder Alkohol. Die saufen da drinnen, ich sag's doch. So. Hier, Lucas. Gut, jetzt musst du sie vermischen. Langsam. Es ist nicht gefährlich. Na gut. Du kannst jetzt Ignifer herstellen. Halte RB gedrückt, um das Auswahlmenü anzugreifen. Ja, das mache ma ganz einfach. Do nemme ma hinten das Kreitel do, dann hammer en Jägermeister und dahin geht's. Ach du schau her. So, es ist. Ratten! Oh nein! Nein! Wir sitzen fest! Nein, das Ignifer, Amicia. Es ist Zeit. Ziele auf die Glut in der Mitte des Raums. Geht klar. Was bitte? Oh, es macht Feuer. War ich das? Habe ich gerade Alchemie gemacht? Ja, die Mischung war perfekt. Scheint so, als hättest du das von deiner Mutter. Weißt du was? Ich zeige dir, wie man andere Geschosse herstellt. Die werden dir nützlich sein. Das wäre toll. Vielen Dank. Ich habe meine Mischung fertig. Wir sollten zurück zu Laurentius. Amicia, kannst du vorausgehen? Ladies and Gentlemen, für alle, die das net gewusst haben, so is Hogwarts entstanden. Oder Witcher, eins von beiden. Los, wir haben en Pool daheim. Ja, okay, gut. Ratten! Zurück! Das Ignifer! Wirf es in die Glut! Hoffentlich schlagen mir die Flammen nicht ins Gesicht. So e schöne Stichflamm hat noch keiner gschott, hab ich gehört. Wart einmal, wie is es nochmal gegangen? Aha. Ach so, und pro Herstellung krieg ich zwei. Okay, alles klar. Du bist ein Zauberer, Bazi. Es ist zauberhaft. Das sind ganz schön viele. Laurentius. Ich bahne uns einen Weg. Jetzt scheiß das Wal net an. Kannst du eh hexen. Ich gehe zuerst. Gut. Los, komm. Oh Gott, jetzt stirbt wieder irgendwer, hundertprozentig. Lass mich. Hugo, hör mal. Wegen vorhin. Ich wollte dir nur sagen, dass es mir... Nein, Amicia, die Ratten! Die Lichter sind aus. Nein, nein! Meister! Lukas, warte! Die Destillierflasche! Vorsicht! Der hat's jetzt definitiv hinter sich. Wir müssen weg. Jetzt! Meister! Hey, halt! Wir brauchen dich! Seht, das Pferd! Wir müssen hier weg! Hugo! Lukas! Hauptsach das Pferd überlebt. Das Pferd! Sie sind überall! Lukas! Ich bin hier! Oh, warum hab ich so das böse Gefühl, dass der Lukas stirbt? Lukas! Wohin führt er uns? Zum Fluss! Ich glaub, da stirbt jetzt gleich einer. Back with Ice und eisgekühlten Sodastream Fanta. Mister YBO, WB und loss dir's schmecken auf alle Fälle. Da drüben ist ein Boot, gleich hinter der Mühle. Na dann los. Amicia, die Windmühle steht fast in Flammen. Ach so, mir müssen da jetzt einen auf Pro-Gamer machen, oder was? Und da auf die Windmühle da zielen. Okay. Ach so, mit der Schleuder. Ah, okay, das geht mit der Schleuder also auch. So sollte es gehen. Lukas, hier entlang. Kriegt er net mit ein. Nein, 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 lauf! Es passiert schon wieder. Hey, wie kann man denn nochmal sprinten? Wie is denn Sprinten nochmal gegangen? Will nochmal schauen. Sie sind umzingelt. Wohin jetzt? Wohin? Da drüben ist ein Boot, gleich hinter der Mühle. Na dann los. Ah, so is Sprinten gange, okay. Nein, nein, nein! Lauf! Es passiert schon wieder! Freunde, ihr wisst aber schon, dass Ratzen schwimmen können. Ja, okay, das schaut jetzt komisch aus. Hey, es is mol koaner gestorben, außer der, der wo sowieso schon sterbenskrank war. Toll. Ich hab in dem Spiel von Haus aus das Gefühl, jeder, der die zwo hilft, stirbt irgendwann. Ja, irgendwie so, es hat so den Flair. Du hast net unrecht. Aber verdammt gut Spiel, muss ich wirklich sagen. Lucas? Ja? Was hat er in seinem Blut? Es gibt eine uralte Geschichte. Sie handelt von der Prima Macula. Die Alchemisten sagen, sie sei das erste Übel und dass sie verborgen im Blut mancher Familien lauert. Doch etwas geschah. Das große Erwachen. Und die Macula regte sich in Hugos Blut. Aber was wird sie mit ihm tun? Für die Macula gibt es weder Gut noch Böse. Sie entwickelt sich mit ihrem Wirt und sie verändert Dinge. Die Welt. Weißt du, deine Mutter und Laurentius wollten deinem Bruder helfen. Sie haben versagt. Nein, ihnen blieb nur nicht genügend Zeit. Wir sind da. Also er hat jetzt so was wie, also das, was der im Blut hat, is Macula, oder wie hab ich das jetzt verstanden? Hugo, wach auf. Komm, Hugo, ab hier laufen wir. Dann wird dir wieder warm. Wenn wir dem Aquädukt folgen, sollten wir vor Sonnenuntergang beim Château d'Ombrage sein. Was ist das für ein Geräusch? Ach, das sind nur die Frösche, Hugo. Frösche! Das gefällt ihm. Hoffentlich bleibt das auch so. So, da haben wir einen Stoff. Die Beute der Raben, folge dem Aquädukt, okay. Ja gut, ein bissel so Game of Thrones mäßig, was, du magst den Charakter, schnippst tot. Ja, oder du magst ihn net, ja, okay, mir erlösen ihn. Was, der is jetzt net geil auf die Pflanzen? Oder auf die Bleme? Das wundert mich jetzt. Ja, es is schon brutal hübsch, das Spiel. Also, da kannst nix sagen. Generell muss man wirklich sagen, bin ich sehr positiv überrascht. Schon. Hugo scheint es nichts auszumachen. Wenigstens wird ihm so nicht kalt. Ja, aber er sollte näher bei uns bleiben. Ja, überall, wo der hingeht, fallt uns Scheiße auf den Schuh. Das is eh schon nix Neues mehr. So, also, ich bin schon gespannt auf die ersten paar Stunden jetzt, wo wir gespielt haben. Hops, hops, hops. Hugo, wo willst du hin? Alter, kann sich der mal bremsen? Was is denn mit dem? Da kommt, das eskaliert jetzt gleich wieder. Das is Hugo! Ja, genau. Schwupps und weg. Wie der Sigi sagt. Hey, seht mal, ich bin ein Ritter. Ein englischer Schild. Wo hast du den her? Der lag da drüben auf der Erde. Hör zu, Hugo. Leg ihn weg. Das ist nichts für Kinder. Ah, Spielverderberin. Los, weiter. Riechst du das? Wie das stinkt. Ja, oh, jetzt hätt ich, fürchterlich. Ich hab jetzt ernsthaft, das hat jetzt ernsthaft kurz so ausgeschaut wie ein Schwert. Wie ein Langschwert. Ja, deswegen war ich jetzt grad ein wenig, dass wir mir vielleicht jetzt dann, ja, fechten können, aber is leider noch Holzstecker. Aber das Schädel war eigentlich gar net dumm. Du kannst, ne, Ratzen kaputt schlagen, so auf die Art. Ja klar, stell dir vor, du laufst in einem Spiel 20 Stunden rum da und es passiert nix. Wär doch aa fad. Ja, das stimmt, da hast du jetzt auch wieder recht. Das stimmt. Nur bei dem Spiel ist so, es eskaliert dann gleich so krass. Weißt du, es eskaliert nicht so in Stufen, sondern direkt im 90-Grad-Winkel steil nach oben. So, auf die Art. So, das ist nicht umsonst. Da kann man sich umschauen. Hundertprozentig, dass da Loot gibt. Dass da wieder so intense Musik einsetzt, das gefällt mir auch schon wieder nicht. Von 0 auf 100 in einer Sekunde, genauso. Umschaut, brauchst du grad mal bei uns stehen bleiben. Zipfelklatscher. Ja, siehst du, da ist eine Kiste. Und in der Kiste ist doch was drin. Leder. Haben wir schon festgestellt, Lack und Leder ist immer in Mode gewesen. So, und jetzt gehen wir in die Richtung, wo wir eigentlich hin müssen. Ach, du kannst echt keinen minimalen Vorsprung abgeben. Okay. Selbst da geht's nicht drüber, oder was? Ja, okay. Gut, das ist ein bissel suboptimal gelöst, aber das ist jetzt mal Jammern auf hohem Niveau. Du kannst keinen 3 Zentimeter hohen Vorsprung nach unten oder nach oben gehen. Ach, da können wir jetzt auch komischerweise wieder sprinten. Das ist seltsam. Was ist das? Boah, das stinkt. Es kommt von da drüben. Na, jetzt chill doch einmal. Du musst dich mal ein wenig umschauen, Natur genießen und so weiter. Weißt, da gibt's so viel Loot. Schwefel, okay. Ja gut, da geht's nicht weiter. Amicia, Lucas, kommt schnell her! Wie schnell? Oha. Oh mein Gott. Sind sie alle tot? Wir können nicht weiter. Amicia, wir müssen dem Aquädukt folgen. Du glaubst doch nicht ernsthaft, dass ich jetzt da umgehe, oder? Du bist doch komplett geschubst, Mann. Was ist denn mit dir? So, machen wir mal einen auf Detektiv Conan. Tathergang? Der ist über den Kieselstein geflogen und hat sich das Hirn eingerennt. Seh ich auf den ersten Blick. Brauchen wir gar nicht weiterreden. Schnell geht einmal gar nichts. Absolut. Man muss ja mal dabei lassen können. Amicia, müssen wir über sie drüber laufen? Ja, Hugo. Du kannst da gern drunter. Wir haben keine Wahl. Wennst gut drauf bist, bist meistens nicht so gut drunter. Also, weiß ich nicht. Ob wir ihnen wehtun? Geh einfach weiter, Hugo. Los. Jetzt, Django, jetzt überleg einmal, wenn die tot han, wie möchtst denn denen weh tun, ha? Du kannst ja in die Eier auch einsteigen und die spüren nichts mehr. Die haben's hinter sich, ha? Da ist, ne? Herzbalken auf null gegangen, so. Obwohl ich's auch nicht feiern tät, abgesehen davon. So, was hat er jetzt dafür? Rührt euch nicht vom Fleck, ich bin gleich zurück. So, ich mag mich jetzt da mal umschauen. Ja, der hängt ein wenig ab, okay. Die Raben heißen da nix Gutes. Amicia, komm zurück! Wir sollten nicht hier sein. Alles in Ordnung, Hugo. Tut mir leid, ich hatte Angst. Könnt ihr chillen? Sieht gut aus. Komme. Ich tät mich jetzt da gern noch viel ausgiebiger umschauen, aber der Hosenscheißer da, der fängt da sofort schreien an, wenn ich mich 3 Meter von ihm wegbeweg. Ja gut, dann schauen wir uns halt das so noch ein wenig um, mein Gott, ne. Alter, wie viel Hunger haben denn die Viecher? Des gibt's ja eigentlich gar net. Do liegen, is ja jetzt net so, dass do drei Leit umeinander liegen. Des is e ganze Armee, die wo do liegt. Vor allem haben die en Bandwurm. Die Ratzen haben garantiert en Bandwurm. Weil des gibt's anders net. Wennst mich fragst, ich hätt ja do en Löwenhorde aus Afrika einfliegen lassen. Aber do hat's ja aa noch keine Flugzeuge net gegeben, gell? Is ja aa wieder e wenig blöd. Is ja aa e Schlachtfeld, wann net die Ratzen? Bist du do sicher? Ja, okay, gut, des waren net die Ratzen ausnahmsweise. Die daten e wenig anders ausschauen. Ah, do hinten is e Feier. Des Feier brauchen ma net umsonst. Lucas? Ich weiß es nicht. Na, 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 na. Geh, nein, komm, geh einfach wieder zurück. Komm. Boah, geh weiter hier. Warum zappelt denn des so greislich? Ja, was werd jetzt do drin sein? Spotty, danke dir fürs Dasein. Ich hoff, ich hab dich e wenig unterhalten können und Oh nein, die Ratten! Bleibt weg von ihnen! Ja, was hast denn gemeint, was passiert? Überall Hunderte von ihnen. Das darf doch nicht wahr sein. Spotty, dir noch en schönen Abend. Kann ich do jetzt? Okay. Muss do mal herstellen. Werd ma noch brauchen. Do kommen jetzt dann Ratzen raus. Ja, 100, des hat eh net anders sein können. So, e Fackel hab ich do jetzt allerdings nirgendswo eine. Seh ich des richtig? Aha, do haben ma noch Loot. Do gibt's wahrscheinlich Alkohol und Schwefel, oder? Schnur und Alkohol, ja, nehmen ma aa. So, und so wie ich des seh, müssen ma hinten um. Guck mal, da drüben ist Heu. Du solltest es in Brand setzen können. Macht euch bereit. Wo is Heu? Ach, do drüben. Ja gut, dann müssen ma. Die waren aber jetzt fix. Des hab ich eben jetzt net gesehen. Aber jetzt können ma uns nochmal anschauen, wie des Pferdl explodiert. Ja, schön. Die Ratten! Bleibt weg von ihnen! Amicia, sie sind überall. Hunderte von ihnen. Das darf doch nicht wahr sein. So, ich mag den Loot aber trotzdem haben. Scheiß auf die Ratzen. Ey, ich kann net einmal werfen. So ein Schafscheiß. Oh nein, die Ratten! Bleibt weg von ihnen! Amicia, sie sind überall. Hunderte von ihnen. So, do haben ma jetzt safe. Das darf doch nicht wahr sein. Haben ma den Loot do hinten? Nein, haben ma noch net. So, jetzt aber. Okay. Los, lauf! Okay. Aller guten Dinge sind drei. Da drüben sind Leute. Das sind keine Soldaten. Lass uns abhauen. Was haben sie da gemacht? Das waren Plünderer. Sie wollen Sachen stehlen. Aber warum? Wahrscheinlich, um zu überleben. Genau wie wir. Ja, wenigstens haben sie uns ein Feuer angemacht. Was haben ma do jetzt? Kannst du mir zur Hand gehen? In Ordnung. Achso, dann machen ma die Kurbel kurbeln, okay. Ich hätte nicht gedacht, dass das so schwer ist. Hugo, hör zu, du musst das erledigen. Aber ich kann nicht. Da sind überall Ratten. Wir müssen uns einen Weg hindurchbahnen. Ach so, das muss ma vorher anzünden. Ja, okay. Aber das. Hä? Nö. Jo, so. Kannst du bitte mit Hand anlegen? Ja, gut. Man muss das ja schon mal lassen. Alles ist gut. Geh jetzt. Ja, ja. Sei vorsichtig. Ja, ich hab's geschafft. Gut, jetzt komm zurück. Hier, bitte. So e brawer Bursch. Meine Arme, sie sind wie gelähmt. Gut gemacht, ihr beiden. So, wo müssen mir jetzt hin? Erscht einmal umschauen, bevor dass ich wieder irgendwo blindlings einerenn und mich dann wundere, warum ich stirb. Okay. Bin ich blind oder seh ich's net? Da hinten is der Stecker, da müssen wir definitiv, wir werden wahrscheinlich ja in die Richtung müssen. Tipp jetzt einfach mal. Was war das? Wer ist da? Duckt euch ins Gras, schnell, er darf uns nicht sehen. Amicia, seine Laterne. Ich. Alles klar. Er kommt. Was ist das? Ach so, ja, ja, ich versteh die Frage schon. Was? Hä? Oh nein, wir hätten nicht kommen sollen. Ja, hat sie schon. Oh Gott, das ist furchtbar. Aber es hat funktioniert. Gehört ja net anders. So, das Ding is, mir haben ja jetzt selber nix, oder? Wie kommen mir jetzt da um? So. Ah, okay. Da hinten is noch Loot. Oh, da is noch mehr Loot. So, das sind nur Steine. Okay, ja gut. Weil die aber auch sofort auf einen losgängen. Da möchtest du in Ruhe umschauen. Is nicht. Zu viele Ratten. Wir sitzen fest. Ja, warte mal, aber wir haben doch jetzt über die Brücke gekommen, oder? Gut, ja, wir haben da hinten gestorben. Okay, alles klar. So, was haben wir jetzt da? Ah, da hinten kann man mit der Schleider hinschießen. Den Turm. Verdammt! Wenn das nicht die verdammten Langfinger sind. Ja, und jetzt? Ich glaub, er is hie. Achso, da müssen wir wieder da herstellen. Ja, jetzt wird die ganze Geschichte ein wenig verzwickter. Da hinten gibt's auch noch Loot. Ah, okay, da haben wir einen Stecker drin, da wo wir dann zumindest in die Richtung gehen können. Und da hinten steht auch noch einer. Na gut. So, können wir irgendwas tun? Natürlich nicht. Alter, warum kann ich nie was ausbauen? Das is Wahnsinn. Ich find aber den passenden Loot nicht dazu. Achso, mir geht jetzt eigentlich nur das eine da unten ab. So eine Nadel oder so eine Klammer oder was das is. Okay. Ja, gut. Schauen wir mal, vielleicht ist da oben mal so ein Ding. Kletter hoch. Gut. Aha, da haben wir einen Topf. Aber da haben wir schon das Maximale an Tragkapazität ausgelost. Wo sollen wir lang gehen? Sie sind überall. Ja, immer der Nasen nach, außer du schaust auf die Seiten. Da jetzt pauschal sagen. Folge mir. In Ordnung. Ja, okay, wir brauchen jetzt erst mal so einen Stecker. Okay. Und dann müssen wir da hinten. Okay. Oh nein, Soldaten! Okay, es fängt langsam an, komplex zu werden. So. Jetzt muss ma mol überlegen. Da hinten steht aa einer. Die Frage is, ah, da haben wir nochmal Stecker. Chill. Ah, und ich vermute mal, wir müssen an dene Soldaten vorbeischleichen. In offene Konfrontation zum gehen, mein ich, war ungut, aber die Frage is, wo muss ich hin? Jetzt pass auf. So definitiv nicht her. Der Karren. Vielleicht können wir den verwenden. Ah, genau. So, wo ma jetzt aa grad denkt, den kann ma ja schieben. Au. Wir müssen schieben. Ich helfe mit. Pass auf. Wir machen zu viel Lärm. Sie werden uns entdecken. Ja, aber ach so, wart einmal. Ich hab doch was gehört. Spione. Typisch, diese alten Franzosen. Ah, geh weiter! Jetzt wollt ich zielen und dann kommt von hinten Trotz. Geh weiter. Was is denn das jetzt? Ja, okay, aber ich weiß, was zum tun is. Da muss der wieder als Köder herhalten. Hä? Ah. Oh nein, Soldaten! Wenn wir ihm einfach gleich auf den Belly schießen, oder? Müsst doch aa gehen. Na, natürlich nicht. Schade. Na, das geht leider nicht. Okay. Wir müssen schieben. Ich helfe mit. Pass auf, verbrenn dich nicht. Wir machen zu viel Lärm. Sie werden uns entdecken. Was soll der Kram? Oder davor. Beim Schieben? Nun denn. Ja, es switcht jetzt mehr um von Schleichen in offene Konfrontation, hab ich so das Gefühl. Die Räder stecken im Schlamm fest. Wir müssen ihn stehen lassen. Kommt mit. Das hilft mir nicht. Was zur Hölle machst du denn? Halt ihn fest! Ist ja widerlich. Komm schon, ich will bloß an seine Zähne ran. Schon klar, aber... Was denn? Die Ratten fressen den doch sowieso. Wir müssen unter dem Aquädukt durch, Amicia. Aber die Ratten sind überall. Sch, wir finden eine Lösung. Da drüben, eine Fackel. Wenn ich alleine gehe, habe ich vielleicht eine Chance. Soll ich's mal versuchen? Nicht zu fassen. Okay, dann bleibt sie einmal da. Bleibt hier. Ich warte auf dich. Die liegen hier überall rum. Diese verfluchten Drecksviecher. Und ihr habt nichts Besseres zu tun, als euch auf die nächste Leiche zu stürzen. Moment einmal. Ja, okay, da hinten is a Fackel. Ach, indem ich ihn ausschalt. Was hab ich da gerade gesehen? Oder aa nicht. Ja, okay, oder aa nicht. Ich mein, man muss den umbringen, dass die Ratten dann im Endeffekt. Okay. War scheiß Idee. Wir müssen unter dem Aquädukt durch, Amicia. Aber die Ratten sind überall. Sch, wir finden eine Lösung. Du, Ami, grüß dich. Da drüben, eine Fackel. Wenn ich alleine gehe, habe ich vielleicht eine Chance. Schön, dass du reinschaust. Alles gut bei dir? Ach so, man muss ihm nochschleichen, oder was? Diese verfluchten Drecksviecher. Und ihr habt nichts Besseres zu tun, als euch auf die nächste Leiche zu stürzen. Mei, jetzt kriegt er Panik dahinter. Ich bin hier. Die Luft ist rein. Ja, und jetzt? Was soll ich denn jetzt machen? Nein, das geht nicht. Warum einfach, wenn's kompliziert geht? Ja, warum? So, jetzt, ach so, jetzt muss ich zurück. Aha, okay. Bei dir ist alles gut, das hört man gern. Bei mir ist soweit auch alles in bester Ordnung. Ich stell mich zwar grad ein bissel dotschert, aber das passt ja schon. So, und wenn wir ihm die Fackel jetzt einfach aufs Haupt hauen. Ja, aber jetzt Moment einmal. Ja, ich wollt grad sagen, was tun wir denn da? Wir können ja gradaus auch gehen. Versteh die Frage nicht. Eine Fackel haben wir ja jetzt. Motzsack, habe die Ehre. Also man kann's auch wirklich komplizierter machen, als wie's ist. Warte mal, sieht der da hinten jetzt etwas? Nicht, okay. Wir klettern da hoch. Na gut, kein Mucks. So. Okay, die da oben chillen offensichtlich und die muss man wahrscheinlich obaschießen, weil warum denn auch nicht? Ih, die haben ja Stöcke im Bauch. Sieh nicht hin. Versuch alles um dich herum zu ignorieren, Hugo. Ja, mit Stor geht's immer leichter. Amicia, der Turm. Ja, wir können hier nicht bleiben. So, machen wir da mal ein Feuer, dass wir ja sicher haben. Amicia, da drüben. Los, rein da, schnell. Da ist er, den hast wirklich alles ratzenverseucht, oder? Amicia, er sitzt in der Falle. Sch, wir müssen weiter. Das wurde aber auch Zeit. Oh nein. Hey, hey, was treibt ihr da? Oh, jetzt bin ich sadistisch. Jetzt bin ich sadistisch. Tut mir leid, aber wir müssen hier raus. Amicia! Lasst mich nicht zurück! Ich flehe euch an! Bitte! Der stirbt jetzt einen ganz dreckigen Tod, Freunde. Hugo, nicht hinsehen! Das kann nicht wahr sein. Hier entlang. Komm! Oh Mann, das schaut ja voll langweilig aus. Ich hätt gemeint, den zerreißt sie jetzt. Ich glaub, du kannst ihn gar nicht retten. Na, das schaut so aus, wie wenn der früher oder später sowieso sterben muss. Ja, okay. Oh nein, die Fackel. Wir müssen ohne sie weiter, Amicia. Mei, weißt du, stellst dich aber auch blöd an, ha? Das ist ja Wahnsinn. Wie kannst du die... So, was haben wir jetzt da? Du, der ist von der Inquisition, der verdient sowieso nicht, dass er gerettet wird. Ja, der muss eh einen dreckigen Tod sterben. Abgesehen davon. Also selbst wenn ich ihn hätt retten können, hätt ich's sowieso nicht da. Ja, da bin ich einfach so. Da muss Karma-Konto ausgeglichen werden. Ausweg. Verdammt. So, was haben wir jetzt? Keine Wahl. Wir müssen ihn überrumpeln. Hier, nimm das. Was ist denn das schon wieder? Was soll ich mit dem Zeug machen? Somnum, du wirst schon sehen, du musst es vermischen. Wartet hier. Und psst. Somnum. Du kannst jetzt Somnum herstellen. Was ist denn das schon wieder jetzt? Eliminiert Gegner, ohne Geräusche zu verursachen. Pennt der jetzt ein oder wird er einfach vergiftet? Etwa so? Perfekt. Jetzt musst du ihm das Ganze ins Gesicht schmettern. Ist das dein Ernst, Lucas? Gut, ich hoffe, du weißt, was du tust. Somnom lässt Gegner endgültig einschlafen. Nähere dich unbemerkt einem Gegner von hinten und drücke Y, sobald das Symbol angezeigt wird, um es zu verwenden. Plague Tale goes Assassin's Creed, meine Freunde. Jetzt fangt des Spiel langsam an, interessant zum werren. Oder noch interessanter zum werren. Do gehst her. Do, eine in Arsch. Das sehe ich mir besser an. Schläft er? Ja, für eine Weile. Danke. Das wird uns das Leben retten. Okay, auf alle Fälle hat der Alkohol und jetzt pass, okay, jetzt fangt's langsam wirklich an, richtig komplex zum werren. Noch eine Maschine. Die sieht ein wenig anders aus. Okay. So, jetzt pass Obacht. Ah ja, okay. Du kannst deine Gefährten bitten, mit bestimmten Objekten zu interagieren, wenn du nach oben drückst, sobald ein Symbol angezeigt wird. Lässt sich das bewegen? Ich versuch's. Ich lasse los. Achtung! So sollte es gehen. Aber wir beeilen uns lieber. Wow, das war richtig knapp. Okay. Da hinten is a Stecker auf jeden Fall. So, da muss der Kloa auf jeden Fall durch. Was hammer da jetzt? Hat ma wahrscheinlich Schwefel und Alkohol, oder? Ja, perfekt. Salpeter und. Ach, das braucht ma um. Ah. Ja, gut, okay. So, kannst du das nochmal? Denkst du, du kriegst das hin? Ja. Kannst du das übernehmen? Ich kann nicht, Amicia. Eile kost. Das musst du machen. Alter, mir san so gefickt, wenn das Feuer aus dem Netz rausfliegt. Los, Hugo, genau so. So, da hammer mir jetzt auf alle Fälle a Feuerstell. Tu du mal dein Stecker her. So, jetzt pass Obacht. Okay, mir hammer jetzt den Stecker. Oh, net runnerfliegen, das war jetzt blöd. Wahrscheinlich müssen mir über kurz oder lang da in die Richtung. Tipp ich jetzt einfach mal, warum auch immer. Oder da umme, das kann da sein. Na, Schmarrn, von da hammer auch kemma. Glaub ich, oder? Jetzt zünd mir ihm da auf alle Fälle mal die Fackel an. Okay. Gut, mir hätten die Fackel erscht da anzünden müssen. Alles klar. Denkst du, du kriegst das hin? Nun denn. Schaffst du das? Okay. Los, Hugo, genau so. Sei, hab ich die Ehre. Ja, grüß Gott, ich bin auch vom Saufen zurück. Ja, wie Saufen? Ich hätt gemeint, du hast arbeiten müssen. Kannst du das übernehmen? Unverzüglich. Gut, okay. Und Saufen is Arbeit, frag ich. Oder so. Ihr habt's geschafft. Da können wir uns bei Hugo bedanken. Ich will nur, dass wir hier wegkommen. Ich auch. Na los, gehen wir. Ich hab keine Ahnung, wo, ja, wird schon passen. Je nachdem, wie alt das er is, is Saufen auch Arbeit. CGWB. Ich hab zwar gar net gespannt, dass du weg warst, aber gut. So. Kenne mer jetzt wenigstens irgendwas tun? Natürlich wieder net. Der Luca lebt immer noch. Ja, der ist sehr zauberhaft. Der ist uns tatsächlich eine große Hilfe. So. Price, habe die Ehre. Grüß dich Gott. Gehen wir unten durch? Wir müssen nur vorsichtig sein. Der Karren ist mit einer Kette festgemacht. War das jetzt Domino Day aus dem Mittelalter, oder was? So, der ist mit einer Ketten festgemacht und die Ketten, lass mich raten, die muss man kaputt. Macht euch bereit. Wir müssen im Licht bleiben. Los, los! Wir halten ihn nicht auf? Nein, lauf! Das gefällt mir aber nicht. Aber es funktioniert doch. Na gut. Easy. Es hat funktioniert. Ein Soldat. Okay, dem müssen wir wahrscheinlich das Häupi überschießen, oder? Da, auf dem Turm. Sind das etwa? Ja. Tote. Ja, hätt mich auch gewundert, wenn da noch was lebendig ist. Price, alles gut bei dir? Der Luca ist einer von der guten Sorten. Ja, muss ich wirklich sagen, der ist flauschig. Ein ganz ein zauberhafter Kerl. Ach, da hinten, da schau her. Wechselst du? Wo man schon denkt, irgendwo muss eine Möglichkeit sein. So, jetzt haben wir da eine Fackel. Mit der Fackel können wir jetzt dann da durchgehen. Hoffe ich mal. Oh nein, ich glaub, das wird nicht gelungen. Oh, das wird so nicht gelungen. Und wenn, dann gelungt's nur ganz knapp. Oh! Okay, es gelangt doch nicht, weil er nicht schnell genug ist. Okay, dann muss er auch noch mitgehen. Bin grad am Bike gesessen, hoff bei her. Bei uns ist alles zauberhaft. Mister Price, ich hoff, du hast eine schöne Ausfahrt gehabt. So, ist das dein Ernst? Muss ich das jetzt wieder machen, oder was? Nein, okay. Ah, muss man da. Okay, jetzt pass auf, warte mal. Ich glaub, ich seh schon, wo das hingehen soll. Ah, das hab ich nicht gleich gesehen. Das war gut versteckt. Aber sie brennt. Sie nicht hingebracht. Schmackig. Hab ich nicht gleich gesehen. I'm sorry. Gut, da haben wir noch einen Alkohol. Ich wollt jetzt eigentlich nicht die Fackel anzünden, aber gut. Klang doch eh grad, dass wir da rum müssen. 120 Kilometer Richtung Wald, ey. Sehr schön. Ja, geh halt zu, ha, ich darf mich noch weiter da nicht stehen. Du, mei, du bist da so. So. So, jetzt pass auf. Wo müssen wir jetzt? Wie kann man da drüber gehen? Da hinten mit wahrscheinlich bringt's uns nichts. Alkohol wo? In meinem Inventar. Ich helfe dir hoch. Ich kann nicht. Amicia, ich fühle mich nicht gut. Was ist denn? Mein Kopf. Die Makula. Er hat Angst. Wir müssen hier raus. Hugo? Hugo, denk an die Frösche. Erinnerst du dich, wie sie herumgehüpft sind? Du bist ihnen nachgelaufen. Na los, wir suchen noch mehr von ihnen. Ja, wir müssen hier raus, Amicia. Das werden wir. Hier muss es doch irgendwo rausgehen. Is sicher net das letzte Mal, dass du was übersehst. Ich glaub aa net. Ja gut, okay. Ja, natürlich han do jetzt wieder 300 Wachen, is eh klar. Das sind aber ganz schön viele. Wir haben keine andere Wahl. Gut, Leute. Ich weiß, ihr seid müde. Ich weiß, wir sind viel zu wenige. Und ich weiß auch, dass wir alle weit, weit weg von diesen verdammten Ratten sein wollen. Aber das sind unsere Jungs. Sie gaben ihr Leben für England. Was, wenn ihr es wärt? Ihr wolltet doch sicher auch ein anständiges Begräbnis, oder nicht? Oder nicht? Dann los jetzt! Guyenne gehört uns! Das war ein Geräusch, oder? Ich denke schon. Ah, geh weiter jetzt. Ja, okay. Ich mein, der dreht sich ein wenig schneller. Ja. Okay, der losst sich ein wenig Zeit beim Umdrehen. Also nochmal. So, Obacht. Das sind aber ganz schön viele. Wir haben keine andere Wahl. Nur Mut, Leute! Ich weiß, ihr seid müde. Ich weiß, wir sind viel zu wenige. Und ich weiß auch, dass wir alle weit, weit weg von diesen verdammten Ratten sein wollen. Aber das sind unsere Jungs. Sie gaben ihr Leben für England. Was, wenn ihr es wärt? Ihr wolltet doch sicher auch ein anständiges Begräbnis, oder nicht? Oder nicht? Dann los jetzt! Guyenne gehört uns! Was war das für ein Geräusch, hä? Hä? Wer sagt die? Hä? Amicia! Hä, aber wo versteckt sie denn dann da? Moment einmal, da muss ich nochmal schauen. Da überseh ich jetzt auch garantiert wieder irgendetwas. Das sind aber ganz schön viele. Wir haben keine andere Wahl. Okay, Obacht. Ich weiß, wir sind viel zu wenige. Und ich weiß auch, dass wir alle weit, weit weg von diesen So, die han ja kein Problem. Da kommst du ja vorbei. Aber das sind unsere Jungs. Sie gaben ihr Leben für England. Was, wenn ihr es wärt? Ihr wolltet doch sicher auch ein anständiges Begräbnis, oder nicht? Oder geht der da noch weiter? Das kann natürlich auch möglich sein. Guyenne gehört uns! Hä? Wenn ich jetzt da hergeh, dann sieht mich doch der, wenn der umdreht, oder jetzt, aber sonst gibt's ja da nix. Moment einmal, außer, jetzt pass Obacht. Machen wir's wieder so. Weil warum nicht? Nice Bild dahinter. Der Stor auf dem Schädel hätt wahrscheinlich die anderen alarmiert. Weißt, wie groß is denn das Schlachtfeld eigentlich? Zeug mitnehmen, nicht vergessen. Da war Zeug hinter. Na, das is nur Dingens für die Ablenkung. Kein Problem, kein Problem, alles gut. Amicia, ich bin so müde. Siehst du, da sind schon wieder Bäume. Ich glaube, wir sind langsam am Ende angelangt. Na endlich. Mehr Bonk, mehr gut. Wo kommt ihr denn her? Seid ihr allein? Achtung! Sag schon, Drecksack! Das ist meine Schwester, Bastard! Jetzt lasst uns gehen! Ihr werdet uns auch nie wiedersehen, versprochen. Sicher. Hey, und was ist mit denen? Die lasst ihr einfach gehen? Was? Hey! Jetzt! Genau, owwe mit em Rießl. Hier gibt es Schwierigkeiten. Lass uns abhauen. Folgen wir ihnen. Da, da, sie fliehen. Hugo! Oh na. Lauf! Amicia! Lass mich los! Ah ja, alles klar, okay. Hey, Kleine, aufwachen! Hier, iss was. Hast Glück gehabt. Der gemeine Leichenfledderer kriegt ein Schwert in den Bauch, ohne viele Fragen. Aber ich hab ein Auge auf den hübschen Schmuck geworfen. Glücklicherweise mag ich Gold mehr als Blut, Lady de Rune. Wo ist mein Bruder? Halt's Maul! Je besser du aussiehst, desto höher das Lösegeld. Hab die Ware vielleicht schon ein bisschen beschädigt. Lösegeld? Wer bezahlt das? Wirst du schon sehen. Du bist nicht mehr im Château, also Schnauze, Kleine. Räudiger Köter. Ah ja. Mir hammer scheinbar gefangen genommen worden. Jetzt hammer neie Verbündete, oder was? Wer seid ihr? Mélie. Und das ist Arthur. Das ist alles eure Schuld. Wo ist mein Bruder? Hey, sei leise. Die Schweine haben meine Schleuder. Die brauchst du nicht. Amicia wurde ihre Ausrüstung genommen, sodass wieder... Aha, okay. Ja, gut. Ja. Mir hammer jetzt grad e neies Kapitel angefangen. Haha, Freunde der Sonne. Es tut mir jetzt auch unfassbar leid. Aber wer genau die zwo Gestalten da han und wie's weitergeht, erfahren mer halt nimmer. Erfahren mer beim nächsten Mal, Freunde der Sonne, ne? Des schauen mer uns nächste Woch wieder an. Oder vielleicht die Woch sogar noch. Amicia is knockert, ey, was? Warum wundert mich der Kommentar jetzt einfach nicht? Du weißt das, du weißt das, ja, aber du darfst das nicht sagen. Cliffhanger, genau so is es. Ich glaub, das is e guter Cliffhanger, Freunde der Sonne. Leit, jetzt, wie gefällt enk denn das Spiel? Ja? Gefällt's enk genauso gut wie mir? Oder sagt ihr so, hey, na, is jetzt eigentlich nicht so mein Fall, aber ich glaub, dass bisher die Resonanz is sehr, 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 sehr positiv. Ja? Was natürlich zauberhaft is. Ja? Also mir gefällt das Spiel wirklich brutal gut. Hätt ich echt nicht gedacht, dass ich blindlings in so e gutes Spiel rennen kann. Oder was heißt, blindlings bin ich auch nicht eingerennt, also die Wifey hat mich da mehr oder weniger eingeschubst, so quasi da, du spielst jetzt das und dann wird's schon werden. Wann quatschen wir uns eigentlich zusammen? Spätestens am Wochenende. Ja? Vielleicht dann nachher noch. Muss ich mal schauen, je nachdem, was meine Freundin jetzt dann noch da macht, weil jetzt werd mer dann Abendessen und dann vielleicht noch, weiß ich nicht, miteinander auf der Couch Fernsehen schauen oder was. Genau. Aber wir schreiben uns zeitnah zusammen, keine Sorge. Ich bin immer noch kurz vorm Kaufen von dem Game. Mister Saijin, kauf's. Is wirklich e gutes Spiel. Grafisch wirklich top. Ich muss mir das nochher aa nochmal anschauen, ob das tatsächlich einmal, warum mei OBS da a wenig streikt, wenn ich die Auflösung auffi tu. Ja, weil ich spiel jetzt das Spiel praktisch in niedrigster Auflösung so. Oder Qualitätseinstellung is halt niedrig. Schaut aber immer noch bombastisch gut aus. Ja. Wenn ich's so spiel, dann ruckelt scheinbar Twitch. Ich weiß jetzt nicht, ob das momentan eine allgemeine Krankheit von Twitch is, vermutlich schon. Weil scheinbar andere Streams aa laggen. Also geh ich mal davon aus, es liegt nicht an mir. Aber Hauptsache, man kann sich's anschauen, das is das Wichtigste. Ja. Is nicht so ganz mein Geschmack, aber ein absolut solid Spiel. Definitiv. Definitiv. Also ich kann jetzt aa nicht, so Rattenfänger-Ding war aa noch nie so mein Thema, aber ich muss wirklich sagen, was ich so bisher gesehen hab, von der Story her, vom Setting her, also wirklich, wirklich super. Und spielt sich aa wirklich schön. Also es spielt sich angenehm. Geht schön von der Hand, definitiv. Aa wenn's jetzt langsam ein wenig komplexer wird. Muss man vielleicht aa dazu sagen. Aber gut. Gibt's davor eine PS5-Version? Wenn schon auf der PS5. Ich glaube ja. Ich glaube ja. Normalerweise müsst es schon eine PS5-Version geben. Also ich spiel's halt über Steam, weil für was hab ich dann einen PC, ne? Aber müsst halt eigentlich eine PS5-Version geben. Aber ich möcht jetzt natürlich nicht irgendwas behaupten, was nicht stimmt. So. Warte mal, wart. Gut. Beziehungsweise nicht Steam, sondern über Dingens. Sagt man's? Epic. Epic, mein ich, glaub ich. Ich müsst nochmal schauen. Ich hätt einen Raid-Vorschlag, eine Streamerin von der Fraktion Lieblingsnachbarn hat heut einen B-Day, wenn's is. Die hat heut B-Day, sagst du? Ah, ja, Xbox, mein ich ja. PS5, wenn schon wegen 4K und so. Ja, wenn's halt natives 4K war. Ich hab eigentlich, Mister John Sigi, nimm dein, du kannst mir gerne mal den Kanal in Discord schicken, weil Lieblingsnachbarn, aka Österreicher, aka Mundartstreamer, kann man nie genug haben, aber ich hab tatsächlich ein Raid-Ziel heut. Ich muss mich für einen Raid revanchieren, ja. Mir werden mal heut zu der Mrs. Purple Dragon gehen. Die hat mich letztes Mal, wie wir Plague Tale gespielt haben, auch mit 14 Leut geraidet. Muss ich mich schon auch dementsprechend revanchieren. Ja? Das ist einmal überhaupt keine Frage nicht. Weil die Mrs. Purple Dragon kommt ebenfalls aus Österreich, ist eine Anhängerin der Marschall-Fraktion, wenn man es so sagen darf. Da schauen wir auf alle Fälle auch mal vorbei. Und da lassen wir mal ein wenig einen Daumen da, wenn's ist. Gell? Also ich hoffe mal, Bazigang weiß, wie sie sich verhalten muss. Dann sehen wir sie ja eh gleich. Ah, die kommt aus Bayern. Okay, Entschuldigung, Entschuldigung, die kommt sogar aus Bayern. Ist natürlich für uns bayerische Streamer natürlich dann mehr oder weniger Heimspiel, aber trotzdem ist Anhänger von deiner Fraktion. Von daher gehen wir da schön brav um. Ja? Ich glaub, das haut hin. Huja, Gitarristin. Glaub ich, na, die spielt Phasmophobia. Ich glaub, dass das keine Gitarristin ist. Ich glaub aber, die hat gesanglich irgendwas auf dem Kernholz, sofern ich das richtig mitgekriegt hab. Und wenn ich's jetzt nicht verwechselt. Kann ich jetzt nicht sagen. Genau. Nächster Stream kann ich jetzt ehrlich gesagt noch nicht wirklich sagen, wann. Wenn ich die Woche nochmal live gehe, wird's eher spontane Geschichte. Ja? Dann könnt's aber davon ausgehen, dass wir, wenn ich spontan live gehe, dass wir da Plague Tale weiterspielen. Und nächste Woche spielen wir auf jeden Fall nochmal It Takes Two. Der Mozart und ich, wann genau, erfahrt's dann noch im Discord, Ausrufezeichen Discord, wer noch nicht drauf ist, gerne mal vorbeischauen. Genau. Ansonsten hoffe ich, dass ich jetzt nichts vergessen hab. Raid Command hat der Mr. Price schon wieder zur Verfügung gestellt. Das ist sehr gut, der ist ein sehr aufgeweckter junger Kerl. Und ansonsten, ja, wenn du neu bist und heut zum ersten Mal zuschaust oder wieder zuschaust oder wie auch immer, dann lass gerne mal ein Following da, der kostet nichts, aber es tät mir schwer helfen. Hilft mehr wie manche anderen Sachen. Genau. Ansonsten sag ich merci fürs Zuschauen. Schön, dass ihr da wart. Freut mich, dass euch das Spiel genauso gefällt wie mir. In diesem Sinne, Raid Command ist im Chat. Kopieren für Subs und für Non-Subs. Hashtag Follow da lassen, schreibt das rein auch. Genauso ist es. Wir raiden jetzt zu der Purple Dragon. Genau, viel Spaß bei Phasmophobia. Losst ein bissel Liebe da. In diesem Sinne, habe die Ehr, ich bin für heit raus. Gebt euch einen schönen Abend und mir hören sich spätestens am Montag. Wahrscheinlich. Genau. Pfiat euch.